Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitzbühel und ich bin wieder mal im Europapark. Ich habe Geburtstag und probiere das neue Hotel aus. Yes, ich darf mitkommen und schauen, was so ein bisschen passiert. Tschüss zusammen! So schön. Schau jetzt, so hell. Geile Nester hier. Ah, das Spa, oh, schönes Spa. So schön. Geil. Ich bin ja schon elegant gegangen. Wo ist die Strasse? Einer goldenen Gans mit Federn, an denen jeder haften bleibt, der sie berührt. Volande!